Unsere süße Sol ist 5 Jahre alt und stammt wie viele unserer Fellnasen aus einem staatlichen Shelter im Norden Portugals. Sie kam zu uns auf die Pfötchenfarm, da sie mit ihrem zarten Charakter im staatlichen Shelter eher unterging. Diesen Eindruck von Sol können wir bestätigen, denn sie ist eine freundliche Hündin und eher Unterwürfe gegenüber ihren Artgenossen. Sie drängelt sich niemals vor, doch ist über jede Aufmerksamkeit super dankbar. Die 5-jährige Hündin ist 39 cm hoch und wir suchen nun ihre ganz eigene Familie. In der Videobeschreibung findest du einen Link zu ihrem Steckbrief. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.